Als Lehrling in der Schweiz hast du tausende Spitznamen. Wisst ihr, wie sie mich genannt haben? Mitkommen. Ich habe genau gewusst, ja, ich komme, Chef, ich komme, ich komme. Genau gewusst, ich habe irgendetwas verkackt. Oder der gute alte Stift, kommst? Oh! Ja, der Stift hat auch noch einen Namen, Mann. Willst du nur mit mir malen, wenn wir gerade das Mandala malen, oder was? Oder aber auch einer von der speziellsten, die ich bekommen habe. Bürgermeister. Hoi Bürgermeister, alles gut bei dir? Wieso Bürgermeister? Weil ich die ganze Zeit geschnurrt habe und nichts gemacht habe. Oh, mein Name ist immer noch Max, Mann. What the fuck? Der beste Name von allen war Spezialauftrag. Immer von hinten aufgegriffen. Spezialauftrag! Hat nie jemand anders müssen gehen, nur ich. Immer nur ich. Mika, was für Spezialauftrag, Mann. Oh, oder noch ein guter. Entweder hat der Chef gesagt, da kommen oder daher. Daher habe ich nochmal kennengelernt im Militär, aber dort war es nicht annähernd so schlimm gewesen. Ihr könnt mir eins glauben: Noch nie in meinem Leben bin ich so schnell gesprintet, wo mein Name daher war. Dann weiss ich, ich habe wirklich etwas verkackt.